Hallo, herzlich willkommen Arcada Club. Direkt geht's weiter mit unseren tollen Smart Objects. Diesmal wollen wir was für den Winter machen und eine schöne aufwendige Schrift kreieren. Das ist viel Arbeit normalerweise, aber mit Smart Objects geht's ruckzuck. Download-Link wieder in der Videobeschreibung. Und diesmal nehmen wir hier dieses Frost-Text-Style-Layout. Wieder schieben wir dazu die PSD-Datei auf das Affinity-Fotosymbol im Dock. Geöffnet wird das Ganze hier. Es gibt noch hier einen Hinweis, dass ein paar Schriften nicht installiert sind, aber ist gar nicht so schlimm. Wir arbeiten mit den Schriften, die wir im System finden und haben. Schaut mal hier, dieser Texteffekt, das sind hier oben diese Hintergründe, die versuchen wir jetzt nun zu entfernen. Das ist hier unter den Titeln. Die schalten wir einfach ab. Damit haben wir schon mal einen schönen Hintergrund, schöner Blauverlauf, tolle Schrift, die da drin ist. Und die Schrift wollen wir natürlich jetzt ändern. Hier ist das Objekt, was wir brauchen. Doppelklick hier drauf. Wenn das nicht klappt, nochmal der Doppelklick da drauf. Und dann sind wir in der eingebetteten Ebene. Hier steht Frost, aber als Pixelgrafik können wir so nicht gebrauchen. Wir werden das hier löschen, rechte Maustaste hier draufklicken und löschen sagen. Damit haben wir eine leere, freie Ebene. Und jetzt nehmen wir einfach unser Texttool und schreiben hier unser eigenes Wort hin. Winter nennen wir das Ganze. Guck mal, dass wir das noch mit einem anderen Zeichensatz versehen. Wir haben ja die andere Serie gestalten mit Pinseln und Schriftarten. Dort findet ihr viele Schriftarten, die ihr verwenden könnt. Und wir schauen mal, ob wir hier eine schöne Schrift finden, die jetzt zu unserem Winter passt. Vielleicht nehmen wir die hier. Brush Script. Ja, ihr könnt auch jede andere nehmen. Schön groß ziehen, damit es hier gut reinpasst. Und wir gucken mal, ob wir die vielleicht hier oben sogar noch fetter stellen können. Nö, Medium ist die einzige Möglichkeit, die wir haben. Schön mittig. Und jetzt brauchen wir nur umschalten. Und zack, steht hier das Wort Winter. Wenn uns das hier zu nah am Rand ist, einfach hier nochmal ein bisschen kleiner ziehen, das Ganze. Und hier nochmal platzieren. Dann wird das hier anschließend auch besser passen. Ein bisschen warten, weil Affinity Photo da ein paar Rechenoperationen machen muss, die ganz aufwendig sind. Aber am Ende habt ihr eine wunderschöne Wintergrafik und könnt so ein Titelbild für eure nächsten Kinofilme machen oder irgendwas anderes damit anstellen, ist zum Beispiel in Layouts einbinden, wie auch immer. Ruckzuck gemacht. Und das sind die Smart Objects. Und wir schauen mal weiter, was da Tolles geht.